Hebbet ab, Burm. Jetzt schlog mich do dori. Wie weit is noch? Ziemlich weit, gell? Scheiße. Aber hilft nix. Von nix kimmt nix, hat er gemeint. Do muss do ni. Aa wenn der Weg steinig is. Boulder City. Wo schwebet do? Die normal oder was? Und mein Ziel kimmt dann irgendwann auf der linken Seite. Oder muss ich diesen Weg laufen, ha? So, oder so. Sehr fix, wenn ich wenigstens sprinten kann. Howdy, Partner. Wo bist du wieder? Der einsame Fremde. Was treibt der da? Howdy, Partner. Das würde eine Weile dauern und so interessant ist die Geschichte auch nicht. Macht nix, ich hab Zeit. Nun, ich wurde in einer kleinen Stadt geboren, drüben in Montana. Meine Ma und ich hatten es schwer, weil mein Pa uns verlassen hat. Ja, das hat er. Ich hab nie rausgefunden, warum. Ma hat immer gesagt, er sei ein mysteriöser Typ gewesen, selbst für sie. Fast wie ein Fremder. Wegen ihm? Ich hab keine Ahnung. Vielleicht. Vielleicht habe ich mich bei meiner Ma auch nie richtig zu Hause gefühlt. Leicht war's nicht. Ma hat sich die Finger wund gearbeitet, um uns beide durchzubringen. Und ich hab mit 15 in der Kohlemine angefangen. Als Ma gestorben war, wollte ich meinen Pa finden, um ein paar Antworten von ihm zu bekommen. Seither bin ich auf der Suche. Wenn ich ehrlich bin, weiß ich das selbst nicht so genau. Vielleicht frage ich ihn nur nach dem Warum. Vielleicht gebe ich ihm auch was auf die Zähne. Mann, je mehr ich darüber rede, desto mehr hört sich die ganze Sache nach einer Schnapsidee an. Vielleicht sollte ich das. Sie kennen nicht zufällig einen Ort, wo ein Mann mit einer Gitarre einen Job finden kann, oder? Er sucht einen Job. Na ja, ein Versuch war's wert. Das alte Ding? Vielen Dank. Die Gitarre ist so ziemlich das Einzige, was ich von meinem Daddy noch habe. Eigentlich schon mein ganzes Leben. Seit mein Daddy meine Ma verlassen hat, um durchs Ödland zu streifen. Bis dann. Howdy, Fremder. Hätt ich gemeint, der kommt vielleicht mit. Dann hätt ich en Gefährten. Dann waren die Damen leichter. Helios One. So, ich werd mal schauen, dass ich da raufkomm, oder? Hinauf ins Gebirge. Wer heult da? Und was sprach er auf dem Gipfel? Nix sagt er. Also is Ungeziefer. Ja, da schau her. Wo sin sonst Kisten? Verschlossen. Typisch. 25. Un des hab ich net. 23. Aha. Ich glaab, zu einer bestimmten Uhrzeit sinken meine Werte, oder? Kann des sei? Wir pennen. Wie viel is? Hey, wie? Ich wart mal ein paar Stunden. Da kannten meine Werte zurück sei. Was sagt jetzt? Panik? Scheiße. Feind voraus. Welche Feindsektoren? Ein Dörferl. Oder schon mal bessere Zeiten gesehen. Was is passiert? Der Mistkäfer, möcht der was oder wie? Ich geh lieber. Die Gegend liegt mir weniger so. Für meinen Geschmack ein bissel zu staubig. So, da darf man wieder Straß aufgehen. Die RNK, aha. Handelsposten. Ranger-Station Delta. Der Schäfer. Vorsicht! Was hat der Vorsicht? Chefin? The Woman of the NCR. Also noch schon darf ich nicht, oder? Da bist du bes. Ich bin mir ziemlich sicher, dass Sie nicht berechtigt sind, hier zu sein. Egal, zu welcher Einheit Sie gehören. Was wollen Sie? Wer sagt das? Na ja, wenn es Ärger gibt, mit dem normale RNK-Soldaten nicht fertig werden, schicken sie einen Ranger. Problem gelöst. Wir sorgen außerdem dafür, dass die Grenzen der RNK sicher sind. Erkunden Bedrohungen, solche Sachen. Ich bin für den Funk verantwortlich, daher auch Kommunikationsoffizier. Ich wäre lieber auf Patrouille, da hier nicht wirklich viel los ist. Sir. Madam, bin fort. Ja, schön. Er starrt die Mauer an. Hey. Oder sie, besser gesagt. Ja, Frau Ranger. Grillt sie da? Suchen Sie was? Ich such den geilen Ranger. Oder Ausrüstung. Wenn's was geben hat. Da drüben. Also Bumm und Madels. So weit is gar nimmer. Nicht unbedingt Dorf, oder? Das is ein guter Plan. Und da schleppt er sich durch die Wüste. Hey, schau die so. Bei uns, wo steht noch? Erhöht die UV-Strahlung. Ich hab die Breppe die Hoor vom Kupf. Do nix so gut. Gehn mer durch. Un der reiste un reiste. Wo gibt do für Bunker? Also, meine Frind. Doch mol uffischauen, gell? Ja, das is ja, da kommt der Fall. Camp Forlorn Hope. Ja, renn schon. Stinkt oder was? Die Zentrale. Freunde, eier bester Mann is do. Der Major Polatli. Sie müssen neu hier sein. Kann ich Ihnen irgendwie helfen? Kann ich helfen? Ich habe die Legion bei Nelson im Nacken und nicht genug Männer und Vorräte, um dieses Lager so weit zu kriegen, dass wir zurückschlagen können. Ich brauche jemanden, der mit ein paar Offizieren redet und ihnen mit einigen Problemen hier hilft. Wenn ich dieses Lager hier wieder in Form bekomme, kann ich mich darauf konzentrieren, Nelson zurückzuerobern. Und je mehr hier erledigt wird, desto mehr Ressourcen kann ich in den Angriff auf Nelson stecken. Ja, Mann, mach ich. Gut, dann vergeuden wir keine Zeit. Unsere größten Probleme derzeit sind Vorräte und Personal. Und die Legion kostet uns beides. Quartiermeister Mace beschwert sich ständig darüber, dass wir zu wenig Vorräte haben. Aber leider ist so schnell nicht mit Nachschub zu rechnen. Reden Sie mit ihm und finden Sie heraus, ob Sie ihm helfen können. Wir plaudern. Du sollst mal Gegenleistung kriegen, Munition. Eher nicht, oder? Ich hab nicht erwarten. Tech Sergeant. Haben Sie eine Sekunde, Soldat? Hier müsste was Wichtiges erledigt werden, aber niemand bietet sich an. Hoffentlich habe ich bei Ihnen mehr Glück. Ja, Baby. Ich bin der Trottel, der alles macht. Ich habe den Traumjob, Bestände, Abschussquoten, Missionserfolgsquoten, Strahlungstodesfälle und andere wirklich faszinierende Zahlen zu tabellieren. Ich bin auf zahlreiche Inkonsistenzen zwischen unseren Zahlen und unseren Berichten gestoßen, besonders was das Abfangen von Feinden anbelangt. Vielleicht sind unsere Funksicherheitscodes nicht mehr sicher. Jemand muss die neuen Sicherheitscodes zu den Ranger-Stationen bringen. Zu den Ranger-Stationen? Das heißt, es sind mehrere. Dieses Holoband enthält die aktualisierten Sicherheitscodes für die Ranger-Stationen. Zeigen Sie es den Kommunikationsoffizieren dort. Sobald die neuen Codes verwendet werden, hört jeder, der die alten Codes verwendet, nur noch Rauschen auf unseren Frequenzen. Ja gut, bringen wir's zum Rauschen. Wiedersehen. Return to sender. Alpha und Bravo, mehr nix. Na, Charlie un aa. Und wahrscheinlich Delta, oder? Jawohl. Sonst Wünsche? Echo. Foxtrot, der Dodger. Ich hab das wieder was Längers. Mit den Stationen. Ja, das ist mein Ziel. Das war der eigentliche Plan. Ja, die Kantine, nicht, oder? Der Quartiermeister. Sind Sie neu? Niemand hat mir von neuen Soldaten erzählt. Na toll, wir bekommen neue Soldaten und keine neuen Vorräte für sie. Sie erledigen also Botengänge für den Major. Na ja, uns fehlen hier außer Vorräten auch Leute. Also nehmen wir jede Hilfe an, die wir kriegen können. Der Major erlaubte, dass ich Soldaten Vorräte holen schickte. Aber sie kehrten leider nie zurück. Da gab es unterwegs wohl Ärger. Sie können helfen, indem Sie die Soldaten finden und sie dabei unterstützen, die Vorräte hierher zu bringen. Ich habe sie zu Helios One geschickt, um zu fragen, ob sie Vorräte für uns haben. Sie müssen irgendwo zwischen dort und hier sein. Ich würde die Hauptstraße absuchen oder die Leute bei Helios One fragen, ob sie etwas wissen. Wir brauchen diese Vorräte wirklich, also. Ja, is ja gut. Zwischen hier und dort. Da kennt ich aus, oder? Aber ich wollt ja immer noch zu diesem Bunker. Und da marschier ich um. Auf Biegen und Brechen, gell? Also, wenn du mich fragst, dann haben wir heut viel Action gehabt. Bisher. Hält sich noch in Grenzen. Aber sie gibt noch. Bunker. Geht überhaupt der Kanal da? Der verlassene Bruderschaftsbunker. Also gefunden hab ich ihn, gell? Ob ich ihn überleb, ist die andere Sach. Ein Gefäß mit Wolkenrückständen. Wein brauch ich. Den Schädel hast du schon verloren. Extrem gefährliches Gebiet. Level 20. Scheiße. Gut, Buam. Hat sich schon erledigt. Level 20 ist nix für mich. Wir sind ja grad mal bei 7. Dann machen wir halt das mit den Vorräten. Da drüben. Gut, mach ich mal da mit. Ich mein, heut sind wir eh noch nicht genug gereist. Das ist eh schon wurscht. Oha. Ein Minenfeld. Das ist Säcke. Auf das hab ich gar nicht geschaut. Wie immer halt. Entschärfen geht, brauch ich ja. So, die Reisenden im Nordwesten. Kannst du wieder ein bisschen da hinziehen? Und der trampelte durch die Wüste. Voller Leidenschaft. Leidenschaftlicher Wüstentrampler. So, jetzt bin ich bei dem Windradl. Welcher Western läuft da? Der läuft. Ein junger Cazador. Ein kleiner Dude. Du Kreatur. Du gerätst bloß um. Ja, wen ist doch? Ein Feuergecko. Der beschäftigt mich lieber. Schluckt die Sau. Der schluckt er nimmer. Mein Status is beschissen, gell? Oh Gott, das war Stimpacks. Bei dem Steak. Ja, du Brummer. Ich mag ja fast behaupten, ich bin vergiftet. Gift entfernt. Hat er das gesehen? Wissenschaft. Um drei erhöht, aha. Bald auf gleich vollfressen. Bratkarteleintopf, friss ma. Ein Cazador, den kann ich vergiften. Hab ich auch gegeben, gell? Also heilungtechnisch ziemlich im Arsch, gell? Oder wenn er mich erwischt, dann bin ich wirklich im Arsch. Scheiße, ich hab ihn getroffen, schön. Ich befürchte, jetzt fall ich gleich um, oder? Gegengift hab ich gar nicht mehr. Schadresistenz. Was sagt er? Game over, oder? Der fix.